Ihr Ticket bitte. Hier. Das ist aber das 9-Euro-Ticket vom Juli. Ja, sehen Sie mal, wie lange ich auf die Bahn warten musste. Nee, kleiner Scherz, mein Internet lädt gerade nicht. Ich komme nicht auf das August-Ticket. Benutzen Sie doch das deutsche Bahn-WLAN. Wie mache ich das? Scannen Sie den QR-Code da an der Wand. Ja, okay. Dann müsste sich jetzt eine Seite öffnen, dann müssen Sie die AGBs bestätigen, Ihre E-Mail-Adresse eintragen und ja, noch ein paar Sachen. Auch noch. Ja, das geht schnell. So, hab. Jetzt gehen Sie auf Ihre E-Mail-Adresse und bestätigen Sie bitte das. Tut mir leid, es wird mir langsam zu blöd. Meine Haltestelle wird gerade angefahren und die Türen öffnen sich gleich. Tut mir leid, ich brauche Ihr Ticket. Aber die Türen öffnen sich gerade. Hä? Was? Der Zug ist pünktlich gekommen. Das kann doch gar nicht sein. Tatsächlich. Wo ist denn der hin?